Impfung an Kinder. Hey, Machen wir nicht. Also lueg, Was? Impfungen grundsätzlich. Ich glaube, dass wir sehr viel Giftstoffe in uns reinlassen. Also was haltest du von den obligatorischen Impfungen? Stark. RSV ist dann eben schon wieder freiwillig. RSV-Virus. Aber das ist für Kleines, für Säugling. Nein, das würde ich nie machen. Also Keine Impfung, würdest du nicht Impfung für RSV machen lassen? Nein. Also ich glaube, je weniger Impfungen, dass man sich reinlässt, desto besser. Also ich habe meine Tochter zum Beispiel auch geimpft, aber ich habe dann mega studiert im Fall, weil ich Also meine Tochter hat nur die obligatorischen drei. Die, die du musst. Und Also eben, long kommt story dort short, ich glaube grundsätzlich, dass es nicht gut ist. Also eben, Ich glaube auch. Denke, man lässt ziemlich viel Scheiße sich reinspritzen, aber eben, ich bin nie, nicht gegen Corona geimpft, das hätte ich nie, nie gemacht. Ja, aber so die normalen Impfungen haben wir machen lassen, wie auch nicht. Ja, die normalen Ja, aber habe ich auch musst machen. einfach, ja, weil, weißt Ja, du, ich krass. Kenne Leute, die es nicht gemacht haben bis jetzt im Fall. Ja, wo ihre Also, Kinder komplett ich würde nicht mich geimpft. jetzt auch nicht mehr impfen gegen keine Ahnung was. Dann hat man mir so gesagt, hey, du darfst dein Kind niemals impfen. So, dann habe ich es mir schon überlegt, oder? Schon gerade so zur Zeit eben Corona gewesen. Dort habe ich mir so angefangen Gedanken gemacht. Ich so, hey, die Impfung, never. Das Problem ist, wenn der Vater und Mutter unterschiedliche Meinungen haben, oder?